Am Wiesenrand steht eine Kuh und vis-à-vis ein Ochs am Berge, sie macht das Auge auf und zu, damit das Rindvieh sie bemerke. Während beim Wiederkauen sie sich ins Auge schaut, sagt sie, ich möchte mich deiner Sehnsucht anvertrauen. Mein liebes Rind, sagt er zu ihr, dein Wunsch ist ja ganz paradox, denn ist mein Blick auch noch so stirl, die Sache täuscht, ich bin ein Ochs. Nun gibt's die Ruh, die dumme Kuh und steht allein. Ganz alleine. Ja, allein. Wie wir. Dumme Kuh, ganz alleine. Ja, gar nicht gewusst, dass du so schön spielen kannst. Spiel ja hauptsächlich nur mit der linken Hand. Spiel nur hier rechts. Ergänzt sich aber schön.